Kate, mein liebes Kind. Vater! Caitlin! Er ist ein ärgster Feind. Und gut geschlafen, Kate. Sehr gut sogar, danke, Vater. Töre ich Sie etwa? Miss Alice de Bouvier. Ich glaube, sie mag dich. Ich bin die neue Nachbarin. Hallo, Mr. Holmes. Kate, was ist los? Sie waren verantwortlich für seinen Tod. Du machst nie etwas richtig. Ich würde sie halt nicht verstehen. Sie darf es niemals erfahren. Du verstehst gar nichts. Kate! Wird sie Ihnen nicht verzeihen. Kate! Kate! Halte durch, Kate. Ich komme. Ich Landsped ranged. Ich bin microbiwoman. Ich könnte die أوte, Ich würde sie 구독 nicht. Ich bin libre,